Einen wunderschönen guten Abend. An diesem tollen 20. August 2026. Ich sage deshalb toll, weil da hinten kommt wieder ein Gewitter. Habe vorhin erfolgreich Sturmchasing mal gemacht. Und es baut sich da hinten wieder so ein tolles Ding auf. Das sieht ganz toll aus. Ein richtiges Geblitze und Geblinke baut sich da hinten auf. Ja, diesen tollen 20. August 2026. Ja, das ist eine Gewitterzelle. Boah. Ein ganz tolles Ding hier. Also wirklich, das ist halt auch so ein... Wow, den könnte ich drauf haben. Ja, jetzt hat es wieder geblitzt. Richtiges Geblitze und Geblinke. Jawohl! Jetzt gerollt richtig das auch noch, meine Damen und Herren. Ja. Wow! Ja, jetzt kriegen wir selbst hier in Friedrichshafen auch noch ein Gewitter. Boah, schön. Ah, jetzt guckt euch mal den Spaß hier an. Jetzt ist Friedrichshafen dran. Ja, komm, komm. Jetzt geht die Post ab. Jawohl. Man sieht auch hier die Fallstreifen. Ja, der scheppert. Ja, jawohl, der ist drauf, der ist drauf. Der ist drauf. Ja, und der dazugehörige Donner. Jawohl. So. Wunderschönen guten Abend. Diesen 20. August 2026. Da hinten kommt ein größeres Gewitter für NTL. Oh ja, das blitzt ja schon ganz anständig da hinten. Es gibt noch mal ein bisschen was heute Abend. Wow. Ja, das flackert ein bisschen da hinten auf der Südseite des Bodensees. Diesen 20. August 2026, also das macht schon was her hier. Das Gewitter können wir auch bald mit der Insta weitermachen, dann, wenn es näher kommt. Ah, die sieht schon mal nicht schlecht aus.
Wow. Und die Panasonic filmt auch ganz gut. Und von der Schweiz her kommt jetzt ein ganz tolles Gewitter auf uns zu. Ja, man kann auch unten schon, wenn es blitzt, schon die Wolkenbasis ein bisschen erkennen. Ja, das ist wieder ein Starkregen, also es wird nochmal richtig batschen. Ey. Also da kommt nochmal ein ordentliches Gewitter hin. Ja. Also wenn man da unten schon die Böenwalze sieht. Boah, Wahnsinn, ne? Da kommt nochmal ein ordentliches Gewitter. Ne? Wie gesagt, südlich vom Bodensee ist es aktuell. Wahnsinn. Gar nicht mal so schlecht. Boah, geil. Das war so richtig guter Blitz. Da kommt ein ganz ordentliches Gewitter da angeschnippelt hier. Boah, schön. Ah, das war ein schöner Blitz. Wahnsinn, jetzt fängt es hier an zu blitzen und zu blinken. Ja. Wow. Ah, jetzt fängt's an! Voll ist es, da hinten ist auch vermehrt anfängt zu blitzen. Ja, jetzt geblitzt. Wow, da sind richtig schöne Blitze dabei. Wow, da sind schöne Blitze dabei. Wow. Das sind tolle Blitze.